meine Lieben, heute kommt der zweite Teil. Wer passt zu wem? Heute werdet ihr erfahren, welches Sternzeichen vom Löwen bis zum Steinbock zueinander passt. Wir beginnen also mit dem siebten Sternzeichen, dem Löwen. Der Löwe ist dem Element Feuer zugeordnet. Er ist der König unter den Tieren und oft ist es auch bei denen so, die in diesem Sternzeichen geboren sind und sie genießen es, im Mittelpunkt zu stehen und sind wahre Selbstdarsteller. Eine Verbindung Löwe zu Löwe kann sich als sehr schwer entwickeln. Sie stehen sich einfach gegenseitig im Weg. Löwe und Schütze ergänzen sich hervorragend. Und Löwe und Waage verbinden gemeinsame und schöne Dinge. Im Sonnenjahr verhält es sich beim Löwen ähnlich wie beim Fisch. Denn bei beiden Sternzeichen mischen sich in die anderen Tierkreiszeichen ein, wohlwollend portioniert. Die Sterne stehen dem Löwe wohlgesonnen in vielen unterschiedlichen Themen zur Seite. Das achte Sternzeichen ist die Jungfrau. Die Jungfrau ist zuverlässig, vernünftig, ordnungsliebend und ist dem Element Erde zugeordnet. Sie passt ebenfalls zu den erdverbundenen Sternzeichen wie Stiere und Steinbock, aber auch zu anderen, wie zum Beispiel die Jungfrau. Im Sonnenjahr zeichnet sich bei der Jungfrau dank Merkur von Juni bis Oktober eine berufliche Hochphase an. Kommen wir zum nächsten Sternzeichen, die Waage. Die dem Element Luft zugeordnete Waage sind harmonische, sehr harmonische Menschen. Und Gerechtigkeit steht vorne an. Sie lieben das Schöne, unter anderem die Kunst und die Kultur. In einer Beziehung sollte das Geben und Nehmen ausgeglichen sein. Zur Waage passen am besten die Wassermänner. Schütze, Löwe und auch die andere Waage. Vorausschauend auf das Sonnenjahr können die Waagen eine segensreiche Zeit erleben, da Jupiter in ihrem Sternzeichen steht. Betrachten wir nun das zehnte Sternzeichen, der Skorpion. Skorpione sind dem Element Wasser zugeordnet und sind sehr eigen. Anderen Menschen schauen sie zuerst hinter die Fassade, ehe sie sich ihnen anvertrauen. Sie sind sehr misstrauisch. Am wohlsten fühlen sie sich mit anderen Wasserzeichen, Fische und Krebs, aber auch mit anderen Skorpionen. Im Sonnenjahr erfahren die Skorpione die Leidenschaft der Venus in ihrer vollen Kraft. Aber dieser Planet Sonne bringt auch seine Launen mit sich. Zum elften Sternzeichen Schütze. Die dem Feuerzeichen Schütze geborenen sind extravertiert und möchten etwas erleben. Sie sind sehr unternehmungslustig. Am besten passen andere Feuerzeichen wie Widder und Löwe zu ihnen. Auch die Waage sind gute Ergänzungen zum Schützen. Sollte der Schütze übermütig werden, lenkt die Waage ihn in die richtige Bahnen ein. Im Sonnenjahr wirkt Saturn mit seiner Kraft dem Schützen zu und symbolisiert hemmende Kräfte. Saturn weist darauf hin, dass der Schütze noch einiges aus der Vergangenheit zu verändern, zu klären hat.
Das letzte Sternzeichen ist der Steinbock. Der Steinbock gehört zu den Erdzeichen und ist sehr bodenständig, realistisch und pflichtbewusst. Oft wirkt er steif und verschlossen. Er kann aber auch eine weiche Seite haben. Am besten kommt er mit dem Erdzeichen Jungfrau und Stier aus. Aber auch mit anderen Steinböcken, weil sie die gleiche Wellenlänge haben. Der Fisch kann den Steinbock verzaubern und ihm eine neue Welt zeigen. Diese beiden Sternzeichen ergänzen sich hervorragend. Doch umgekehrt kann auch der Steinbock den Fisch wieder auf den Boden der Tatsachen zurückholen. Im Sonnenjahr spendet die Venus Anfang des Jahres dem Steinbock eine feurige Liebeszeit. Und mit richtig viel Energie und einem Hochgefühl. Zum Ende des Jahres wendet sich ihnen der lehrreiche und kritische Saturn intensiver zu. So. Das waren alle Tierkreiszeichen im Hinblick darauf, welche Sternzeichen harmonisieren gut miteinander. Vielleicht hilft es euch, wenn ihr euch fragt, passt mein Partner, meine Partnerin überhaupt zu mir? Aber zu guter Letzt möchte ich euch raten, wenn ihr unsicher seid oder mehr wissen wollt, dann ruft mich an. Die Rufnummer, die steht hier unten. Hier wünsche ich euch jetzt eine wunderbare Zeit, ein wunderbares Sonnenjahr mit viel Liebe, Glück und Erfolg. Eure Deria.